Wie isch eigentlich Mikrofonqualität? Isch grad zu luut, zu liesig oder gut? Isch guat. Àlso mr düecht se Musik guat. Bei de eine sagen die Mikrofon direkt vor Mund, bei de andere viel zu luut, mach ma s'Mikrofon weg. Ja, wenn's luut isch, nimmsch es einfach wiiter fort vom Mund, das passt scho. U ick bin nit z'luut? Nee. Dìs isch guat, wenn i nìt z'luut bì. I wett nämlich nìt z'luut sii. Du redsch scho ìmmer lieslig und einfach, ja, emotionslos. Ja. Das isch nìt luut. Miss Ding Und isch, schreie dusch jo au nìt, weil das isch jo au, nee, das g'hört jo au sicher. zu der Emotion. Ja, i du Das sicher g'hört nìt zum Frust. schreie. So, wo sind wir da? Du bist da, ich bin hier. Geht es schon los? Geht es da mit dem Bus? Zählt Es geht nur das, drei, das heisst, der vierte Typ ist anscheinend schon gegangen. Zählt das auch auf Dings, auf Battle Battle Royale Pass? Lobby. Achso, die Level Mensch. Ja. Ja, natürlich. Oh, der andere Typ ist auch gegangen. Super, wir sind zu zweit. Ist es gut, aber es zu zweit sind? Ja, eher nee, aber können wir schon schaffen. Raus, oder Jetzt wie? direkt grad raus, ja. Also die Zone ist klein, ne? Du siehst auf der Minimap. Was, das Muss man ist die aber Zone? Waffe holen. Ja, aber geh Waffe holen. Was, ich hab keine Waffe? Ja, Waffe holen, sag ich ja. Ah, okay. Aber geh Waffe holen. Hast du Ausrüsten Land und so. Wir haben Zeit noch. 10 Minuten. Ja, und dann kommen die ersten Zombies. Dann müssen wir sie hier, die Zone wird ein bisschen kleiner. So, müssen sie bekämpfen. Wo hat's Dann wird die Zone Waffen? nochmal kleiner und dann fängt sich die Zone an bewegen. Ich brauche eine Waffen Waffe. ganz normal in die Kiste und legen um. Und Zombies droppen auch Waffen. Zombies droppen auch. Das sind also kleine Dropper, hä? Genau, bei einem Gegner, der auch Sachen droppt. Der Zombie auch. Brauche ich auch Holz und so? Muss ich Also, können bauen? Ja, wär schon gäbig. Ich kann schnell aber mehr geben, sonst. Also Materialien, dir geben. Was kann ich mit Dynamit? Dynamite. Jetzt ist es erklärt sich, glaub ich, selber, oder? Also jetzt müssen wir irgendwie Fallen bauen, etwas aufstellen. Also, du kannst schon, wenn du etwas findest. Also Mensch, mit Fallen einfach, du wirfst das Dynamit herein, wenn sie durchlaufen in einem engen Gang und dann sprengst du den kompletten Gang weg. Ah, das geht, das kann ich. Ja, man kann ja halt nicht wirklich Sachen aufstellen, weil es gibt hier keine Fallen zum Herbauen. Aha. Es gibt aber auch die ganzen Superkräfte, also Iron Man, War Machine, Doctor Oh, Doom und wie ist so. das mit der Munition? Das sieht doch nicht so büschbar aus, hä? Ja, Munition kannst du ausgehen. Was ist das denn Schon eins hier? von der grössten Fernzündung, episch. Ja, Fernzündung ist C4. Anders gesagt, du leist es und dann wartest, bis irgendjemand drüber steht und dann drückst du die andere Taste und dann geht es in die Luft. Verstehst du, ne? Ja. Und wieso Das hast ist du da so... simpel. Sollten wir irgendwie zusammenbleiben oder so? Ah, Wär ja, die schlecht. gefunden. Willst du mir vielleicht das C4 geben, weil dann stackt sich das bei mir. Oder warte, ich gebe dir das dir. Ja. Nein, ich will's nicht. Nein, ich will's wirklich nicht. Ich kann mit dem Aber Ding nicht umgehen. Willst du die Pistole? Ja. Nein. Ich habe ja Pistole. Wo sitzt dich eben Zombies? Die spawnen. Es gibt auch immer so Zombie-Spawner, die kennst du. Aus anders Ah, hier. als was du gesehen hast. Ich kannst in die Luft jagen für mehr Loot. Oh, die sind aber... Oh, Scheiße, die haben ja hart wie verrückt beim Töten. Ich habe schon mal einen Haufen Zombies getötet. Immer die Türen kaputt machen, das geht ultra gut zu. Was willst du kaputt machen? Hier, so ein Turm hier. Kannst du zum Beispiel abbauen, sprengen oder so. Es geht immer gut, kommt immer eine Kiste raus. So eine seltene. Die geht gut Zeug. Okay. Oh. Was ist jetzt da passiert? Ja, da ist ein Turm gespawnt. Genau auf mir. Ja, das spawnen überall. Da. Oh, coole Kiste. Machst du die auf? Machen wir die zusammen auf? Ist es Ja. gemeinsam statt einsam? Wie ist das? Wie muss ich das verstehen? Was? Ja, schon keine Munition mehr. Was ist denn das jetzt? Sprengstoff werden wir später in Übermaßen, also kannst du es nutzen. Ja, ich. Oh, das ist ein Gewehr, das wollte ich. Habe ich Munition für das Ding? Ja, habe ich. Ich würde nicht ganz so viel Heilung am Anfang mitnehmen. Es Hey, ist ich habe gar keine Heilung im Fall. Ja, nur mal, dass es erwähnt ist. Ich habe null Heilung. Aber da hierher. Ich stimme durch dieses Zeug nicht, ne? Aber du stirbst durch die TNT, ne? Ah, wenn ich zu nah an meinem bin, sterbe ich. Aber ohne Schaden, wenn du low bist, dann stirbst du ja. Ist jetzt nicht Oh, was ist low? Wenn du wenig Leben hast. Ah, Wenn du jetzt 200 Leben hast, 100 Leben, 100 Schild, dann stirbst du natürlich nicht ab einem TNT. Aber wenn du irgendwie vielleicht 5 HP hast, ist es immer wieder sterben. Oh, die hauen mich. Natürlich. Oh, was ist jetzt her? Die erste Runde ist vorbei. Jetzt wird die Zone extrem klein und dann bewegt sie sich. Und wir müssen die ganze Zeit so müssen kämpfen. Würfelmonster Hier, teilen, das muss man aufsammeln. Kannst du ja. Hier, Granatenwerfer. Macht gut Flächenschaden. Typ, der explodiert immer bei der zweiten Berührung. Also du schießt, da kommt so eine Kugel raus. Eine explosive. Ja. Die prallt einmal ab und bei der nächsten Berührung mit irgendetwas explodiert sie. Dann, du kannst schon vom Boden schießen, es spickt auf und er explodiert schnell in die Luft, wenn es jemand Irgendwie- macht. Es ist, ich muss ehrlich zugeben, ich habe kein Wort verstanden. Nicht irgendwie gegen eine Wand schießen, weil dann prallt es ab, kommt zurück und fliegt dir ins Gesicht und dann explodiert es in deinem Gesicht. Aha. Und wieso ist die Zone so klein? Und wieso wird sie noch kleiner? Nein, die wird nicht kleiner, die bewegt sich. Ah, jetzt müssen wir innerhalb der Zone uns Das hast du mitbewegen. im Battle Royale noch nie erlebt, weil immer. Ja, so eine Runde geht auch nicht so lang. Oh, ich werde aber da von hinten angenagelt. Ich brauche Hilfe. Alle meine Waffen sind leer, das ist ja schlecht. Du bist übrigens ganz hinten vor der Zone, ich würde mal nach ganz vorne gehen. Ich gehe mal ein bisschen weiter vor, das ist gut. Immer mal wieder ein bisschen vorrennen und so. Danke für den Hinweis. Und dann wieder schießen. Übrigens Giftzombies, ne? Kennst Was? du schon noch, oder? Ah, Es vom. gibt Ja. die Grünen. Die, die da dann Scheiße rauslassen. Da. Vom Werfer bekomme ich auch irgendeine Munition. Ja. Das ist die Explosion, die so aussieht wie eine Rakete. Und wenn ich keine Munition mehr habe? Also jetzt gerade? Ja, dann musst du Munition noch sammeln mal. Sollte die nicht Munition lackieren, da die? Machen sie ja manchmal. Das ist aber noch schwierig da. Auch Schrotflintenmunition brauche Und ich. der Bosskampf wird schwierig. Dann kommt so ein Typ mit sehr viel HP, ganz gross, ne? Und die Zone wird immer kleiner. Bis irgendwann Au. sie nicht mehr existiert. Hör auf. Komm doch mal auf die Zone, also vielleicht. Wir werfen mal jetzt den her. Was habe ich? Ich habe etwas am Scheichen. Nein, was ist das gewesen? Wieso habe ich Eis gehabt am Scheichen? Ja, weil der X-Zombie angeschossen hat. Die können wir Eis anschiessen. Ja, das, weil in bestimmten Umständen kann ich das umbringen, wenn die Zone da ist und du ein Hubschrauber dort ist. Okay. So, hier. Jetzt ist er gerade vorbei. Also ich habe keine Munition mehr, ich muss unbedingt Munition Ja, wir können haben. jetzt looten hier. Ah, das ist gut. Warte, lueg. Ja, wir machen so. So. Ah ja, dann geht's schneller. Das ist super. Dann alles nachladen. Ja, ich hatte mal das hier, gell? Nimm mal das hier. Was ist das? Die Munition. Ah ja, sehr gut, danke. Raketenwerfer. Oh, die wollte ja die automatische Schrottflinte da. Ja, die ist ganz okay. Die Fernladezündung. Granatwerfer nachladen, sehr gut. Alles, was Flächenschaden macht, ist eigentlich das Beste hier. Also in 13 Sekunden geht's wieder weiter, hä? Ja, darum schnell looten. Ja, wir looten. Ich habe gelootet. Ich bin, glaube, noch in der Zone, bin nicht ganz sicher. Aber ich glaube schon. Okay. Jetzt auch. Oh, shit! Die sind gerade neben mir gespawnt, da, die Esel. Könntest du dich auch ins Gebäude locken, das wäre noch ganz arg. Ja, ich muss jetzt da einfach mal fort. Ich habe da ein bisschen Mühe. Ich muss mal alles ein bisschen nachladen. Ja, ich sammle schon meine Munition hier. Ich tue noch ein paar Kisten. Du bist eine Munition da, ich bin leer und du sammelst Munition. Ja, da würde ich dann eben wieder abgeben. Hier ist schon Munition, die ich nicht kann mitnehmen kann, weil ich voll bin. Ja, das wäre für mich gut. Der kommt auch her. Wo bist du da? Wo bist du da? Ach, nochmal die Munition aufsammeln. Wir machen es mal so, hier. Ich habe nur noch 50 Schild. Kann man Lass irgendwie. sich wieder aufwärts. Killst. Ah, wenn ich kille, gibt es mehr Schild. Eben nicht. Warum die Zone ist hier sehr groß. Oh, Mist, ich bin im Ecke, ich bin irgendwie wie stuck. Ich bin, nein, scheisse, das ist gar nicht gut, gar nicht gut tot. Du kommst wieder, wenn ich überlebe. Ich bin irgendwie geblieben gehangen. Jetzt kannst du mir zuschauen, jetzt sehen die Leute mal aus meiner Sicht. Ja, aber das ist auch frustrierend für mich, oder nicht? Also ich komme erst in anderthalb Minuten rum. Und dann habe ich wieder nichts mehr, oder was habe ich dann? Nein, du hast schon das Zeug. Und was ist das da eigentlich für ein Charakter? Nein, jetzt bin ich mal nicht. Jetzt machst du den ganzen Punkt ohne mich. Sie sind mir vorhin so eine Ecke eingetrieben, dann bin ich nicht mehr rausgekommen. Ja, das ist fies, oder Zombies. Das war voll gemein gewesen. Ah, der Boss. Das ist ein Boss da. Ja, es gibt immer so einen Mini-Boss. Oder Minigun. Aber schlecht im Aim. Ja, also gut. Aber trotzdem besser im Aim als jeder andere Zombie. Ja, hier ist nicht das Problem, dass sie schlecht treffen, hier ist das Problem, dass sie einfach viel sind. Oh, wie tue ich respawnen? Ah, du kannst bauen. Dann kann man, ah, aber ich kann mir auch gleich, ich mache es einfach kaputt. He? Ah, ich bin oben im Himmel. Gut. Also, ich bin mal da. Und ich hab's überlebt. Gut, das nehmen wir. Nehmen wir. Hä, wieso steht da respawned? Ah, bin ich noch gar nicht respawned? Bin ich noch am Sammeln? Es, Hä? du Komisch. bist schon respawned. Aber irgendwie tut's noch. Kann das sein? Jetzt, Oh, wir müssen in die andere Richtung eigentlich. Boah, ist so geil, wenn ihr einfach nur trefft. Erzähl mir mal, wie fühlt sich der Nebenschießen an? Das ist so normale Sache. Nee, das Ich habe mehr hab ich einfach. schon lange nicht gesehen, wie sich das anfühlt. Bei mir geht es eigentlich mehr darum, so schwarmmässig ein bisschen zu schiessen. Irgendetwas trifft dann auch mal. Das ist mehr so ein bisschen so. Mit der Monarch-Pistole genommen. Mit der Zombies machen, oder hätte ich. Die Issues sind manchmal noch fertig. Oh, nein, der ist zurückgespickt. Das ist genau das passiert, was du gesehen hast. Der Granatwerfer ist zurückgespickt. Ja, also so eine Granatwerfer, den musst du ja nicht perfekt treffen. Macht ja Schaden. Dann ist es schon. wirklich einfach nur der Winkel, der muss stimmen. Das heisst, es sollte eigentlich für dich zum Aimen nicht so schwierig sein. Ja, das ist eigentlich super für mich, das hast du vollkommen richtig erkannt. Wieso kann man die eigentlich auch auf mich? Ich bin auf den Hügel gegangen, wo abgeschossen haben. Aber die sehen doch, dass ich viel schlechter bin als du. Ja, die müssen erst noch die loswerden, damit sie alle mich können überstürmen. So überrennen. Direkt hinter uns. Ich glaub, na, warte mal. Wo muss es, wo muss es? Ich bin draussen. TNT lenkt. Das TNT regelt das schon. Und hat's geregelt? Ja. Au. Au. Oh, ist das auch so So, ein hier Boss? Dahinter wird der Boss stattfinden, neben dem großen. Wo bin ich? Wo bin ich? Bin ich außerhalb der Zone? Ah, scheiße, ich bin außerhalb der Zone. Wieso sehen wir das nicht mehr? Was, letzte Runde? Dann sterben wir. Schau mal hier, der grosse Stein hier, da wird rausgekommen und wir haben wirklich den schlechtesten Spot ever abbekommen. Weil am besten ist es, wenn man eine Skybase hat. Was kann ich hier? Was kann ich hier? Du kannst Waffen verbessern. Schnell nachladen, Zielfernrohr. Mit den Dingen, die du gesammelt hast. Aha. Würfel, Zeug. Ich glaube, das mache ich jetzt einfach. Ein bisschen schnell alles. Ein bisschen schneller nachladen. Magazin. Gut. Lassen. Vorwarnung, wir sind am Livestreamen. Mit wem redest du? Hast du es nicht gesehen? Was sehe ich? Was muss ich sehen? Jemand Ah, ist unserer Gruppe beitreten. Ah, Okay, fang ich- schon mal an schießen. Ich gehe kurz hier ein Fundament. Hallo? Hallo? Ja, keine Namen verwenden, wir sind im Livestream. Hallo? Ich keine Namen verwenden. Ja, keine echten Namen. Wir sind am Livestreamen. Ja, wir tun streamen. Kein, Das ist veröffentlicht. kein Stream, hä? Ja. Oh, jetzt noch was bauen. Henrik, jetzt hast du jemanden zum Spielen? Ja, jetzt schon. Also, ich würde sehr gerne noch eine Identität haben. Bis jetzt Aha. weiß noch niemand, wie ich heiße. Ja, ich soll dich es nennen. Ja, Spielername Nili Hesi. Ja, aber jetzt hast du jemanden zum Spielen. Zum Glück schaut niemand die Livestreams. Jetzt FX, schau mal auf. Das ist doch eine coole Granate, oder? Was hast du jetzt gemacht? Also, dann gehe ich auch mal aus der Gruppe. Ich werfe hier so eine Granate. Kann man Sachen von oben. Tschüss, schönen Abend. Danke, gleichfalls. Merci. Wie bist du denn durchgekommen, Mann? Wieso, wieso bin ich nicht dort oben? Weil ich bin auf einer Hütte gegangen und hat oben das Fundament gebaut. Und dann ich kann kaputt machen. Und wieso kann er das nicht kaputt machen? Er Wieso? könnte, aber ich habe mich ja vorgebaut. Das heisst, er ist ja immer anvisiert, wo ich bin. Er will ja immer unter mir sein. Ja. Der ist ja immer dort, wo ich bin. Einfach weiter unten. Hey, aber da oben Das ist Zombie, Zombie, Alarm, Zombie, Zombie, so, ich bin Du stuck, bist schon nicht ganz oben. Ich bin tot. Du bist schon nicht Wieso ganz bin ich oben. tot? Was hat mich jetzt wieder Ein gekillt? Zombie, der explodiert, wenn er stirbt. Ah, und jetzt, was muss ich machen? Wieder tot sein? Ja, zuschauen. Also, ich bin da mal ein bisschen tot, hä? Tod unter Freunden. Wo komme ich jetzt auch wieder zurück oder komme ich nicht zurück? Ist ja entweder tötet der Boss oder er stirbt. Oder es geht dann auch noch weiter, also nein, kommst du nicht zurück. Wieso hast du eigentlich noch so viel Munition? Ja, keine. Ein Kopfschuss macht nicht so viel Schaden wie ein Brustschuss. Ja, du musst nicht auf die Schwachstelle schießen, oder? Dort, ja. Hat jetzt gesehen. Ja, ist jetzt von hier oben nicht so einfach. Laser kann man. Du hast ja da bei dir oben so Typen. Das ist auch eine lustige Art, die Arbeit zu bringen. Einfach runtergerettet. Ja, du hast jetzt einfach ein Loch bauen und es ist Jagdkeit, oder? Ja, also ihnen bearbeitet. Hast du etwas Cooles gesehen? Ja, von mir aus. Weißt du, bis wie cool war das? Ja, schon eine Szene. Absolute Szene. Minimum. Wenn nicht mehr. Willst du gerade parat machen und nochmal? Ja, natürlich. Ah, ist das schon die ganze Runde gewesen? Ja. Der, Es sind drei Runden insgesamt. der, du hast gesehen, wir schaffen es nicht zu zweit, haben wir jetzt geschafft. Also die Wahrscheinlichkeit ist einfach kleiner. Weil du jetzt zu weniger Schaden, du kannst halt nicht so viel Schaden in. Ne? Du kannst nicht so viel Schaden in schneller Zeit machen. Dann wird die Zone immer kleiner und dann musst du immer näher an den Typ dran gehen, wo der ja nachher auch in der Zone ist, wo der ja dir hinten nachläuft. Und dann kannst du eine Flächenschaden, wo er auf den Boden holt, Attacke machen. Die macht sehr viel Schaden und du musst in der Zone sein. Die Zone macht 5 Schaden und du spielst in einer Zone raus, dann bist du so ziemlich tot. Egal wie viel Heilung du dabei hast. Ja, gar keine Und ohne Heilung dabei Zone gehabt. bist du dann einfach tot. Okay. Aber es war im Fall jetzt noch lustig gewesen, es hat mir noch gefallen. Ja, es ist ein bisschen chaotischer, es gibt mehr Waffen von früher, von jetzt noch, alles ein bisschen gemischt. Aber jetzt haben wir noch einen dabei. Katja, Oder die starken, Tana, aber Tara die schießen Dingsbums. nicht zurück. Die kommen zu dir her und hauen dich mit der Pickaxe. Die schießen nicht. Wie gäbig ist das für dich? Aber wieso? Jetzt sind wir Es noch ist zu doch dritt. nur drei. Drei. Eigentlich wären wir zu viert. Aber einer ist ja schon geliefert und der andere, ja, der Russ. Was du nachher nennen? Ich glaube, es ist ein Russ irgendwo. Der Oh, ist keine Ahnung. Oh, wir sind da in dieser Lobby, sind wir nur zu dritt, hä? Man sieht keine anderen Spieler oder so. Ja, was soll die anderen Spieler machen? Soll die Zombies spielen oder was? Ah ja, sonst sind wir alle zu Hunderten hoch da in dieser Lobby. Okay. Also du siehst wieder, du tust markieren, wo wir hergehen und siehst, wenn raus, oder? Nein. Was, nein? Das wirst du schon herausfinden. Schau mal kurz auf die Minimap. Der Kreis, du kannst den auf der Minimap sehen. Du musst nicht mal die ganze Map öffnen, um den ganzen Kreis zu sehen. Dann wirst du schon wissen, wo rausgehen. Ich glaube, so schlau bist du im Alter immer noch. Mhm. Es ist aber schon ein bisschen kritisch. Ja, ich glaube, du bekommst es her, auf die Minimap zu schauen und zu sehen, der Kreis ist 2 mm groß. Vielleicht sollte ich dort rausgumpen und nicht irgendwo mit der Zone. Kann man auch Kopfgeldauftrag machen oder so? Nee, da nicht. Nee, Hä? das gibt's, glaube ich, schon lange nicht mehr. Und was passiert, wenn man da so ein Dings abhackt, da so eine, sehen wir da, Kaktus-Dingsbums da. Die, die dann explodieren in blauer Soße. Ja, genau. Ja, die geben Schild. Und Leben. Nein, nicht die, da die anderen. Da die Kakteen, Kaktussen. Das ist Was nicht meinst du? gut. Ne, keine Ahnung. Wo sind die? Zeig mal. Jetzt hast du mehr Munition. Ich brauche die Munition. Ich habe keine Munition für die Waffe, die ich da habe. Ich habe gar keine Waffe. Die Waffe hast du mir auch genommen. Die Munition hast du mir auch genommen. Ich habe eine Waffe hergelegt und sie markiert. Also du kannst sie nehmen, wenn du sie willst. Mann, ich brauche eine Waffe. Ohne Waffe bin ich im Arsch. Ich habe markiert ein paar Waffen. Ja, so eine habe ich jetzt gerade aufgenommen. Der andere Typ ist schon wieder gegangen, das heisst, wir sind noch zu dritt. Zu zweit. Ah. Da sind wir schon wieder die Elite, hä? Weisst, es geht also schnell. Wenn die Leute, die Lobby sind, nicht reden, und es ist nur selten so, dass sie reden, und noch seltener ist es, dass sie irgendwie deutsch sind, und noch seltener ist es, dass die nicht asozial sind. Wenn all die Bedingungen hast, dann ja, kannst du auch mal eine Runde im Team spielen. Sonst musst du wirklich eigene Freunde da haben, mit denen spielen. Ah. Oh, es geht ja schon los. Wieso sehen wir das nicht mehr? Also, da ist so ein Timer gewesen, der hat abgezählt, dann fängt die Musik an und dann kommen Zombies. Ich würde auch nicht erkennen, dass es nicht losgeht. Schon nicht, oder? War ironisch. Aha, das ist ironisch. Du bist ironisch. So. Ja, die ganze Zeit auf den Timer geschaut, wenn es losgeht. Ah, jetzt muss ich schon wieder die Waffe nach. Meine Waffen sind gegen leer. Gibt es keinen Modus mit vollen Waffen? Wo die Waffen nie leer sind. Modus, wo die Waffen nie leer sind. Das wäre cool. Wird dir nicht gefallen, aber ja. Nein, das ist nicht so Kreativmodus und so. Ja. Das spiele Ja, ich zum nicht. Beispiel Gun Game. Weißt du, was Gun Game ist? Nein, keine Ahnung, aber spiele ich nicht. Aus Da gibt es Prinzip. für Battlefield auch irgendeinen Modus oder Call of Duty und so. Nein. Das hast du immer eine Waffe. Ah, und dann. Primary und Secondary. Und wenn du mit der, egal mit welcher, einen killst, dann Kommst du bekommst du näher. von beiden eine neue. Ja, Der, das der gibt's als im, erstes alle Waffen hat gehabt und mit jeder Waffe gekillt hat, hat gewonnen. Ja, das läuft bei uns auch so. Erfolgreich. Das Modus ist erfolgreich bei euch. Nein, überhaupt nicht. Hast du schon gespielt? Ja, habe ich schon gespielt. Hat es dir gefallen? Mir das, ja, geht noch so. Ich bin zu wenig gut für das. Leider. Mal Ja, in wieder. Fortnite, du respawnst alle 2 Sekunden. Das heißt, du drückst einfach aus. Das Ding macht ja keinen Schaden da. Gut, dann nachher geladen. Ah, jetzt geht's ja grad um. Jetzt ist ja grad fertig. Oh, habe ich so. Ja, Scheiße, auf dich geschossen. Runde 1 Sieht abgeschlossen. Skin aus wie ein Gegner oder was? Nein, ich hab einfach geschossen, quasi. Ich hab mal interessante Sache. Das hast du, glaube ich, in deinem Leben in Fortnite noch nie gesehen. Ja, das hier hast du schon mal gesehen. Ein Taschenriss. Keine Ahnung. Quasi. Das kannst du mitnehmen. Und dann, wenn du wieder im Eck bist, dann benutzt du das. Ah, Das nein. schüttelt dich kurz, eine halbe Sekunde. Und dann wird das Portal geöffnet und du kommst oben. Ne, wie als würdest du aus dem Bus gucken. Kommst von oben und kannst schnell den Gleiter öffnen. Nein, das ist nicht für mich. Da habe ich lieber eine Waffe dabei. Ehrlich gesagt. Hier und hier. Hier, das ist so ein Saugnapf, da kannst du an der Wand schießen. Nein, das Dann kann ich kommt nicht dort Raketen bedienen. raus. Kann ich nicht bedienen. Schiessen auf den Boden, dann kommen dort Sachen, Raketen raus, die explodieren. Kann ich nicht bedienen. Simpel. Ich habe zum Beispiel jetzt hier so eine Granate, die baut das Haus. Eine Hausbaugranate. Wow. Oh, jetzt mein Granatwerfer einmal geschossen, gerade voll zu leeren. Weil ich glaube nicht, dass sich der lohnt gegen einzelne Zombies. Ich glaube, das lohnt sich mehr gegen grosse Gruppen, Horden. ja, natürlich. Gruppe ist gut. Oh, kann man da oben stehen? Oder kann man nicht durch? Ja, aber ich baue das Haus ab. Nein, ich baue es nicht ab. Das ist unsere Deckung. Ah nein, wir müssen sowieso weiter, weil Sturm. Die würde das eh schnell abbauen. Oh, da ist so ein Mini-Boss. Kann das sein? Nein, ist mit einem Mini-Boss, ist einfach so ein Boss-Zombie. Einfach ein bisschen mehr Leben, droppt aber auch besser. Meistens. Ja. Der hat die einer, ich wüsste, er hat schon gern das, was er hat. Er wird wahrscheinlich jetzt mitkommen, wenn wir runtergehen. Wenn er mitkommt, dann kann man dann auch töten. Okay, ich habe ihn zu früh getötet. Und er hat. Oh, jetzt bin ich hier rausgegangen in die Zone für nichts. Super. Ah, was habe ich schon wieder eingeschaltet, Scheichen? Was habe ich gegen... Sind das Zombies, die das machen? Ja, die ist Zombies. Das ist ja voll Ja, Scheiße. Weißt du noch den, wo wir Mario gespielt haben? Mario? Ja, das Nein. Spiel auf der Switch. Nein, Da keine warst Ahnung. du ja auch die Eisblumen. Nicht Ah. mehr Sachen einfrieren. Erinnerst du dich? Nein. Ein ganz schlechtes Gedächtnis, glaube ich. Für solche Sachen. Wieso habe ich schon wieder Eis? Weil sie sie angeschossen haben. Ja, aber ich sterbe Das war noch noch wegen interessant, wo. dem scheiß Eis. Kannst du dich noch daran erinnern, wo wir Mario Party gespielt haben? Das Game war einfach zu simpel für dich, dass du es einfach nicht verstanden hast, weil es zu einfach war. Ja, vermutlich. Bringt das Eis schon wieder mal los? Ja. Englisch. Oh nein, ich sag ein Eck. Lass mich raus, lass mich raus, lass mich raus. Also Runde geschafft. Immerhin. Also jetzt müssen wir noch schauen für Kiste. Oh shit. Hier, So, warte, ich zeig es dir mal. Guck mal hier vor der Tür. Was muss ich schauen? Das Item. Honig. Ah, und das Haus Jetzt bauen. Tür. Kann man sich dort sicher verstecken oder was? Ja, die können aber dann auch, wenn sie geschlagen sind, auch bekommen. Das dürfen sie doch nicht. Ist doch verboten, oder? Gegen Spielregeln, natürlich. Die sicher cheaten. Ja, ich auch noch eine interessante Waffe gefunden. Habe ich auch schon länger nicht mehr gespielt. Habe. Ich komm mal zu mir. Ich muss da noch Dings eine Waffe aufnehmen. Oh nein, jetzt geht's ja grad los. Ich habe noch nichts Mach mal das nachgeladen. ja. Ah, cool. Das ist eine Holzfäller, sag ich. Sehr gut gegen die Tür, weil die macht einfach sehr Boss. Oh, wo kommt es der her? Der ist hier gespawnt. Ah, aber er kann so hin und her kumpen. Ist nur ein Boss da. Ah, andere kann man auch noch. Schrott. Ich sage es weg mit dem Kettensägen. Hast du dem anderen Boss abgenommen, oder was? Oh, ich bin fast tot. Ich gehe. Ich lebe nicht mehr lang. Ich gehe Ich nicht. fast kein Schild mehr. Ja, ich lebe. Ich lebe. Dann sterben wir. Du, ich hab das Haus gebaut. Wenn du stirbst, sterbe ich auch. Solidarisch, wie ich bin. Und vor allem schaffe ich das nicht, einzig. Keine Ja, aber- Chance. Ich lebe. Interessant. Ich bräuchte ein Schild. Also, ist ein Boss tot? Boss tot, ja. Ich bräuchte ein Schild. Schild. Ja. Ich will sagen, wenn der Boss noch lebt, dann sind wir am Arsch. Oh, was ist das gewesen? Ah, das bist du. Mann, komm doch nicht wie ein Zombie da von Seite. Da deine Motorsage, funktioniert die noch? T, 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 T. Okay, wir werden full life. Shit, Moment, langsam. Ah, ich muss gegen alles nachladen. Mir ist gegen alles leer. Kennst du es? Ja. Ah, jetzt habe ich mich selber abgeschossen mit dem Dings, mit dem Granatwerfer. Blöd, Mach hä? doch so etwas nicht. Ja, ist passiert. Aber ich bin ja auch wieder voll, wenn da die 4 Sekunden vorbei sind, oder? Yeah, geschafft. Super. Ich sollte Werfermunition haben, hast du das? Ah, ja. Warte hier. Nimmst du das ja, oder? Ja, ich komme, da noch grad andere. Ich bin da noch grad dort die Shopping Queen gewesen, da weißt du. Dort müssen shoppen. So, alles nachladen. Wieso ist der Kreis so klein? Ja, was schon weitergeht. Aha. Ah, bei mir ist schon wieder alles leer. Ich bin überfüllt, muss ich nochmal sagen. Er hat mir das Gefühl, das sammelt Munition von der Thompson. Nein, jetzt sammle ich nicht so ein. Ich muss gegen fliehen. Ausreißen und fliehen. Ja, jetzt weil ich, ob ich will einsammeln oder nicht. Oh, das war ein Treffer gewesen für gar nichts. Hat man wieder nichts gefunden, wo was Ding. Oh, hier war der Doppelpistole gewesen. Extra mal mitgenommen. Folge dem Sturm. Schaffen wir. Captain America Schild. Das ist das Captain America Schild. Hunger, ja. Ja, das wollte ich. Ja, komm ich jetzt auch noch, wenn du willst. Nein, kann ich nicht. Ich glaube, das machst. Nein, das mache ich sicher nicht. Hallo? Ja, aber ich liegt aber oben für Erdigung, also hast du schon mal da oben. Ah, muss wieder alles nachladen. Ah, das ist ja leer, Mann. Ah, das ist schon leer. All meine Waffen sind leer. Da. Iron Man Handschuhe. Ja. So, geschafft. Alles nachladen. Ja, Iron Man Handschuhe, let's go. Das ist aber gut. Also jetzt Finale wieder. Final Was Battle. Okay. Dann müssen wir wieder so lustig bauen da. Ich habe keine Werfermunition mehr. Ja, dann looten wir hier. Also es Und nützt ich auch kann schon nichts. mal vorbereiten. Du, ja, tu dich mal vorbereiten. Ich tu da mal ein bisschen abbauen. Ist abbauen gut? Ist abbauen das Richtige? Ja. Abbau ist immer gut. Ah, hier ist so ein Kistchen. Willst du auch noch raufkommen? Ja, aber guck Ja, im Prinzip schon. Was ist das da hier? Ich bin tot. Was, du bist Ich tot? braucht ja zwei Inventarplätze. Ja, ganz einfach. Ich habe. Ja. Ich weiß nicht, was passiert ist. Ich bin vorwärts gelaufen und hab gebaut, also die Stege. Dann hat es gelaggt. Das macht keinen Schaden, ne? Das ist Ah, das macht keinen Schaden. Ich bin super. vorwärts gelaufen, habe eine Stege gebaut die ganze Zeit. Dann hat es Standbild gehabt. Und dann war ich tot. Also anscheinend hat er mich gebaut, aber es ist weiter geradeaus gelaufen. Achtung, ich bin jetzt gerade rauf. Gang dann jetzt nach, macht es Schaden. Also wenn du das noch schaffst, dann Respekt, aber sonst. Nein, das schaffe ich auch nicht. Halt einmal. Genau, das meine ich. Das wird am Schluss immer richtig nervig, wenn du aus der Zone rausholst. Ja, vor allem jetzt sind da noch kleine Kollegen da. Du hast doch sehr viel Materialien. Wenn du wüsstest, wie bauen, Ja, weiß ich aber nicht. Das wäre es tut... eher ein bisschen später. Aber dein Gebäude siehst du rechts von dir. Also jetzt hinter dir. Ah, das da. Da muss ich Wenn her. du dort. Ja, kannst du nicht raufklettern? Nein, jetzt, vor allem das ist eine Zone, Mann. Dann nimm deine Waffe da, deine, die zwei Plätze hat, und schieß auf den Boden. Heil die, ja, genau. Die ist zum Heilen gut. Ah, die ist jetzt aber leer. Die lädt sich wieder auf, ne? Die jetzt unendlich Munition. Da hat so eine Spraywaffe. Da, Die da, ist die gut. vom Boden liegt. Ja, die macht gut Schaden. Die? Auf den Boss damit. Aber du kannst dich damit auch selber umbringen, ja? Ja, ist gut. Schön auf den Boss, die hat nicht unendlich Munition. Sehr wenig. Du musst eigentlich jetzt irgendwo. Gang mal links, links jetzt das Haus, gang dir aufs Dach. Wenn Zombies die erstmal nicht können. Also links, oder auf Links. das Haus. Wo, Wie komme ich dort durch? Ja, klettern. Und dann schießt du auf den Boss. Der muss sterben. Weil die Zone wird gleich klein. Und er. Nein, du musst auf den Boss schießen. Ja, aber die stören mich auch da, die Huren Pinscher da. Also, ich sage es jetzt nochmal. Die Zone wird immer kleiner. Und sobald die maximal klein ist, ist sie weg und du stirbst ab der Zone. Also töte den Boss, bevor es dazu kommt. Ja, aber der Boss hat noch ganz viel Leben, schau mal, das ist ja. Boah! Und vor allem der hat noch so Kollegen, die ihm helfen. Und meine Waffen sind alle leer. Und ich bin tot. Entschuldigung, das ist halt die Minzig lässt. Ja. Aber Wenn wir dann jetzt machen wir. Battle Royale? Nein, noch eine. Sicher noch eine. Jetzt bin ich jetzt zur Lobby gegangen, weil ich wieder so viel Level bekommen habe. Aha, du bist in der Lobby, du musst auch in die Lobby. Ja. Ah, Mann. Zurück zur Lobby. Ich will doch nicht zur Lobby. Aber jetzt mal so, wie wär's eigentlich mit so einer Runde Gun Game? Nein. So das zweite nur. Nein. Schön, du kannst ein bisschen üben, Nein. du wirst nicht die ganze Zeit von Gegnern, die besser sind als Nein. ich. Nein. Horde. Einmal Horde, bitte. Du bist wirklich der Erste, der Lust auf Horde hat. Ist aber noch lustig. Ja, Ja. so ziemlich der andere Fortnite-Freund, den ich habe, die finden alle Battle Royale, Reload und so irgendetwas. Aber Nein, Horde ist das Horde. Schlimmste. Hey, ich tu so gern ballern. Und Horde, da kannst du einfach Dauerfeuer. Einfach, Ja, ist nicht so gut, kann dir wenn sagen, ich Die einzig Hälfte bin. von deinen Fortnite-Freunden, die du hast, werden die, wenn die das herausfinden, nur noch halb so gerne haben. Ich habe gar keine Fortnite-Freunde. Du bist mein Doch, doch. einziger Freund. Doch, ich weiss, du hast ja noch ein paar mehr, ich will es aber nicht Namen sagen, ne? Wegen dem Stream. Aha, ja. Du bist jetzt viert. Die sind auch viel besser als ich. Das ist der Level Seit wie viel Level? 141er. Boah. Ah, das bist du. Also, auf die Namen schauen. Wir sind 241er. Ja, der Cowboy ist schon noch 141er. Und der andere ist 115er. Ja, die alle zusammen keine Dann Hobbys. kommst du mit 84. Ja, ich bin eben. Ich muss Ey, eben, besser als Paluten, der ist irgendwie 35. Ich muss schliesslich gehen werken noch. Ich kann nicht die ganze Zeit da spielen. Raus? Ja, ich glaube schon. Ja, wir starten, glaube ich, am gleichen Ort wie vorher, oder? Kann sein. Macht Sinn, wenn man oben auf dem Haus landet? Nicht, hä? Ja, dann kannst du von oben gegen unten das Haus abschaffen. Ich will es nicht abschaffen, ich will einfach eine Waffe. Von oben nach unten durchsuchen. Du musst nicht raufgehen ins Haus, überall gehen suchen, looten und dann wieder runter, sondern dann bist du recht oben und kannst dann runtergehen. Aha. Und der Ausgang ist ja unten. Dann gehst du in den Eingang rein, gehst rauf und dann gehst du wieder runter. Für Jetzt habe ich nur Ausgang, empfangen Ausgang. Maschinenpistolen. Ich gehe mal noch draussen suchen, ob es etwas gibt. Für mich. Ist alles schon abgelootet. Was ist alles schon abgelootet? Hat er alles schon abgelootet? Natürlich. Das ist nicht der Nachteil, wenn du zu viert bist, hä? Dann lootet er alles unter den Fingernägeln fort. Ja, gibt ja auch Sinn, weil die wollen Waffen. Ja, ich gehe. Ich bin ja dann nur Opfer ohne Waffe. Gut, ich bin ja sonst einfach Opfer. Du kannst dann einfach. Das ist fast wie beim Essen. Wenn die essen, du kannst dann einfach die Essensreste nehmen. Wenn wir Zombies töten, mehr Leute mit der Waffe, kannst du ja dann grad zum Beispiel einer hat eine grüne Waffe, dann tötet der Zombie, bekommt eine blaue, dann tut er die grüne mit der blauen austauschen, dann kannst du die grüne nehmen. Ah, ja. Also Das, was ich wir nicht wollen, was zu schlecht für uns ist, kannst du holen. kann einfach die Reste, die bleiben, hä? Ja. Ja, das macht Sinn. Ja, und du bist ja aber auch zufrieden mit den Resten. Ja, ich kann ja gut mit den Resten spielen. Du hast ja irgendwie sowieso lieber graue Waffen als legendäre. Nee, ich kann einfach mit allen schlecht. Das spielt für so wie keine Rolle. Ja, Muss wenigstens nicht schon kannst du etwas mit bauen? legendären noch mal ein bisschen mehr Schaden machen, als mit den grauen. Gut, fort. Ja. Du machst mehr Schaden mit denen. Darum gibt es ja auch verschiedene Seltenheiten, weißt du? Irgendeinen Sinn muss es ja geben. Ah, das habe ich noch nicht so ergründet. Habe ich einen Helfer da oder habe ich keine? Ich mache da den Ton kaputt. Ne? Jetzt irgendwie, wenn du zu viert spielst, mehr Zombies. Fühlt sich manchmal schon, ja. Vor allem, bin ich eigentlich der Einzige, der auf Zombie schießt, oder schießt ihr auch? Nein, ich schieße nicht, ich hacke sie weg. Mit. Jetzt schießen. Nein, ich probiere die ganze Zeit Türme umzubringen. Für den Loot. Das kann lustig werden. Warum? Was hast Das ist schon irgendwie lustig. du? Das aber das sofort spickt. Bist du da? Ja. Das ist auch nicht lustig. Das funktioniert bei den Zombies und bei dir aber nicht gut. Eieiei. Jetzt das auch noch. Aber auch endlich eine Lobby, wo ich nicht im Leben sein muss, wenn ich bin. Aber ich schon lange keine Black Panther Waffe gesehen. Ja. Oh, die da Dings liegen. Werfermunition, das ist ja cool. Werfermunition ist super für mich. Ja, der andere tut nur mit den Schwertern. Ah, das bist du. Ich würde sagen, der tut ja nur mit den Schwertern da. Ja, der Turm Wahnsinn. abbaut. Wenn der Turm abbaut, dann sterben alle Zombies, die in der Nähe davon sind. Okay, Und ich bekomme nochmal Loot. Das ist auch gut. Das ist alles gut. He? Das ist alles Sachen, die man muss können machen. Granatwerfer hast du schon, oder? Ja, Granatwerfer habe ich, einfach keine Munition. Ja, ist schon perfekt. Wenn ich keine Munition habe. Was genau ist denn dran perfekt? Ich bin gerade nicht draus gekommen. Ironie! Ah, das war Ironie gsi. Der Ironie ist da! Hey. Du kannst es mit der Ironie verstehen, schon nicht ganz, ne? Ironimus! Es geht jetzt weiter. Ja, ich habe gerade etwas gesehen, wo ich mir sicher war, okay, das war schon auf jeden Fall nicht da. Denn der Typ da hat gebaut. Nein, das sicher nicht. Hey, wenn ich mal würde bauen, dann würde ich dich nachhaltig verwirren. Ist das korrekt? Ja. Vielleicht baue ich jetzt extra grad mal etwas. Ja, du wirst mir erstmal müssen fragen, wie du es machst. Du hast nicht Tastenkombination, weißt du? Ja, vermutlich. Ziemlich sicher sogar. Du musst Q drücken. Dann bist du im Baumenü und dann ist eigentlich alles verschriftet. Irgendwie unten links oder so steht sicher alles. Ja, aber ich habe keine Zeit zum Lesen. Ja, dafür, ich würde eigentlich auch gerne mal mit dir auf eine 1v1 Map gehen und dann einfach mal dir Bauen beibringen irgendwie. Nein, bauen brauche ich nicht. Simples Bauen. Nein, brauche ich Weißt du, nicht. so, dass Ich du brauche eigentlich, nicht wenn du auf mal- den Hügel bist, nein. mal einen Stecken kannst bauen. Ich brauche nicht mal simples Bauen. Weißt du, selbst, ich will dir ja nicht so beibringen, dass du direkt in 0,1 Sekunden ein Haus kannst herpfeffern, sondern einfach, dass du mal, wenn du auf einem Hügel bist, einen Stecken kannst bauen, für raufzukommen. Weil du dann, oh, die Zone kommt, da ist der Hügel, ich komme da nicht rauf. Ja, das Hier, stimmt. Nili Hesi, Nili Hesi, ich baue mir noch kurz einen Stecken, ich komme da nicht rauf. Genau. Ich bin auf der anderen Seite der Map und du stirbst auf der Zone. Ja. Und weil ich nicht kann bauen. Das ist absolut korrekt. Oh, was ist das gewesen? Wer leitet das? Ja, das war ich. Ein bisschen besser. Aber ein bisschen zu nach, denke ich so. Oh, zeigt das da auf der rechten Seite Iron Man Hand. Punkt an, oder Iron Man was? Hand markiert. Jetzt noch keine Iron Man. Ah, jetzt hast du schon wieder von diesen Eisklötzen der Scheichen. Aber mit den Eisklotzen bist du schneller. Ja, aber ist nicht nur gäbig. Aber ich werde erwähnen, wenn ich da. Eigentlich schreibt das mit denen sogar gäbiger als ohne. Ich bin in dem Fall nicht letzt. Von unserer Gruppe da. Ja, ich gar nicht. Du sogar erst. Hast du da unendlich Munition mit deinen Iron Man Händen? Ja. Sicher. Ah, der Cowboy hat irgendwie auch Iron Man Hände. Ja, wahrscheinlich hat er sich darum markiert, was er schon hat. Aha, und ich bin wieder der Einzige, der nichts hat. Na toll. Das ist ja wieder mal super gegangen. Ich habe nichts, der hat alles. Er nimmt doch auch Sachen. Ich lieg doch nur. So, also. Jetzt Dynamit zum Beispiel, das kannst du nehmen. Dynamite? Nein, ich will Werfer. Also. Oh, was hat's hier? Suris. Black Panther. Wie wir das? Ah, die sind schon fort. Ja, die sind sehr gäbig in diesem Modus. Ja. Und die wären für dich wahrscheinlich nicht so gäbig, weil Nein, ich kann damit das. Nein, stackst du dich sehr häufig in eine Horde rein. Dann bist du einfach den Stack. Dann bin ich Das einfach ist ja tot. für dich eine grosse Schwäche. Ja, ich wollte ja schließlich auch schießen und nicht da züchseln. Jeder macht jetzt Haus in die Luft gejagt, wo ich will, da mal sehen, was in dem Haus so ist. Das ist einfach da noch so viel bekommen. Ah, jetzt hast du schon wieder Eis dran. Das sind eigentlich auch meine Helfer da, die mir sollten helfen. Damit die da nicht versemmeln. Oh, da, gute Waffe. Aber, nein, ich bin fortgeischt. Ah, Mann. Das ist super mühsam mit dem Eis. Wenn du irgendwo her willst. Lasst mich in Ruhe. Ich habe Eis an den Füßen. Ich lese hier die ganze Türme. Kann ich auch Eis an den Füßen? Ah, das ist nicht so schlimm. Ich muss da mal fort. Das ist gefährlich da. Machen die ganze Türme kaputt. Das bringt sehr viel. Oh, das war der Fall. Bin ich erst? Wie kann das sein? Was ist passiert? Wie hätte das können passieren? Wie werden die Punkte gezählt? Hier beide noch Munition und Stark Industries. Waffe. Sollte ich alles nachladen? Wo hast du starke Industriewaffe? Ja, hier, wo Munition noch markiert ist. Ah, gut. Sie schießt übrigens, die ist, vielleicht für, weißt du das erst, vielleicht noch nicht. Also wenn du zielst, schießt sie langsam, aber stärker. Und wenn du nicht zielst, schießt sie schneller, aber schwächer. Aha. Sind wir jetzt schon? Ah nein, ist noch nicht der Schluss, hä? Oh. Mein Leben geht von mir fort. Ich habe ganz viele Gegner um mich herum. Das finde ich jetzt gar nicht so berauschend. Gefahr, Gefahr im Anmarsch. Hier ist Kampfsturmgewehr, gut für dich. Sogar in episch. Automatische Shotgun, so war das. Ja, das ist schon eine. Legendär sogar. Ja, wir brauchen nichts in legendär. Ich bin zufrieden mit dem, was ich da habe. Oh. Die Zone macht einen feichen Schaden, hä? Ja. Das Söndli ist tödlich. Hier habe ich tatsächlich noch nie das erlebt gehabt. Aber hier könnte es sogar noch gut laufen. Ey, hier ist legendäre Armbrust. Explosive Armbrust, ich glaube, die nehme ich sogar. Schießt so explosive Sachen. Was kommt jetzt der Endgegner? Ja. Ich würde mal sagen, ich loote mal. Ich baue. Trommelmagazin, das wollte ich. So, hier muss man klettern, sonst kommt man nicht rauf. Wo bist denn du? Hier hinten, wo schon direkt auch mal mit raufkommen? Ja, auch schon. Warte, ich muss mal Hier bei schauen, der, wo du bist. so eine Statue, ein Monument. Monumente. Hinger. Irgendwo. Ich kann hier mal anfangen bauen. Ah, dort hinten. Okay. Willst du dort rauf? Ich würde dir jetzt geben, die Zone wird kleiner, ne? Ja. Oh, der andere tut nicht einschaumen, das ist so cool. Das ist das, was ich hätte sollen machen, das Schäumen da. Also, die Chance, noch jemand zu kommen, liegt ja gross. Ja. Ich bin ja da am Boss am bekämpfen, das ist schon gut. Ja, man sieht das ja schon von allen Seiten. Vor allem aufsteht, ist ja auch ganz gut. Weil dann kann er immer noch zu ihm herrennen, dann kann der andere ihn schiessen. Ja, die machen das Haus kaputt. Oder er. Oder er, ja. Oh, jetzt muss ich aber fort, weil mein Haus ist kaputt. Oh, das reimt sich ja näher. Ich muss leider fort, weil mein Haus ist kaputt. Er läuft drinnen nachher, ne? Mehr? Das ist ja furchtbar schlecht. Aber er ist fast tot. Das ist gut. Fast tot ist noch dran. Wo alles drauf dort. Du siehst ja auch, was er für Bewegungen macht, wenn er einen Laser macht. Das musst du schon erkennen. Ne? Das sind einfach alle hier oben auf dem Tor. Ja, weil wir es nicht geschafft haben, leider. Aber ich tue. Ich Ja! hab alle gekillt. Wir hinten! Yeah! Ja, Wir, ich! Also, nein. Ich habe ihn mit der Kralle gemacht. Das ist ein angepisch ziegelt mit Krallen. Wenn wir zurück zur Lobby oder nochmal? Ah, nochmal! Jetzt hat sie süchtig gemacht, ne? Ja, ich bin erst! Von unserem Team gerade nur, ne? Aber jeder hat noch seinen persönlichen Highscore. Und was dir angeht, bist du von meiner Freundesliste nicht in der Top 10. Also ich gehe kurz aufs WC, während wir hier noch laden. Ja, ist gut. Oh, Jesus Gott. 470er Level. Heftig. Bist du schon wieder da, Nili Hesi? Nili Hesi. Nili Hesi. Bist du schon Fast wieder ein da? bisschen zu spät. Ah, hier kann man sich auch beim Busfahren bedanken. Hast du gespielt? Ja. Gut. Hast du gesehen, wir haben ein Level 470. Und wir Der starten spielt das Spiel schon mal. länger als du. Der hat das Spiel mehr durchgesuchtet, mehr Jahre durchgesuchtet, als dass du alt bist. Ja, vermutlich. Ich habe noch keine Waffe. Mist, Mist, Mist. Ich habe eine, also. Wo hat's hier Waffen, Mann? Alter. Kiste im Gebäude. Auf dem Feld. Das ist ein Bauernhof. Wo würdest du etwas auf dem Bauernhof verstecken, dass es versteckt ist, aber trotzdem offensichtlich? Ich habe keine Ahnung. Wo würdest du Kiste und Munition ins Kiste her tun? Ah, da ist Bauernhof. eine. Das ist deine Umgebung. So, jetzt habe ich eine Waffe. Danke, Spiel. Ich habe eine Waffe. Ich brauche mehr. Ich brauche mehr. Nochmal eine Waffe. Yeah. Ich brauche mehr. Ah. Jetzt sind wir da irgend so eine Schrotflinte besser als die. Grün ist besser als nicht grün, oder? Grün ist besser als grau. Also grau ist das Schlechteste. Nein, grün ist besser als grau, blau ist besser als grün. Oh. Gewehr. Lila oder pink, wie auch immer, ist besser als blau und Gold ist dann besser als alles. Und dann kommt noch so ein anderes Gold, das nennt sich mythisch, das ist besser als legendär. Dann kommt exotisch, das exotisch und mythisch sind etwa gleich gut. Vielleicht, aber exotisch ist wahrscheinlich noch ein bisschen besser. Mythisch ist dann halt etwas Einzigartiges. Wie zum Beispiel, du weißt ja noch, Mysterio zum Beispiel, hat ja auch so eine Schrotflinte gehabt. Und Ah, die hier gibt's kann ja ich schon nur Monster einmal auf bauen. Da gibt's auf der ganzen Map nur eins davon, dann ist es mythisch. Nicht genug Würfel. Ah, ich kann noch gar nicht. Ah, wir haben noch gar nicht angefangen. Komm doch auch hier aufs Dach und schieß auch mit einer Pistole. Ich will doch keine Pistole. Ja, aber du kannst ja vom Dach schießen. Hm, passt schon. Wo hat's er denn? Monster! Innen beim dritten Spieler. Das ist aber vier. Ja, beim anderen Spieler. Da kommt der Zug. Echt jetzt? Ja. Kann man den brauchen? Ja, der hat auch ein neues Design, wie du siehst, ne? Das ist jetzt ein Halloween-Zug. Ich schaue hier nur der Ruhe mehr nicht. Denkst du nicht? Und wieder drauf vom Zug. Ich muss auch noch die Waffe aufnehmen. Okay. Oh, die machen mich stark da. Das ist gar nicht gut. Ja, du warst eingesperrt, ich habe gerade mit dem TNT gerettet. Du hast mich gerettet. Ja, mit dem TNT. Oh, Ja, jetzt sehr wurde gut. weggesprungen. Das ist gute TNT, ich hab Lachen schon gemacht. Danke dir, danke. Sehr nett. Sollst du aber auch hinter dir schauen. Ja, keine Augenhänger. Den Gang auf das Haus, schießt vom Haus ab. Sonst bist du am Ass. Wo schießt ist der? Gut. Welchen Weg müssen wir? Ich habe noch keinen Werfer gefunden. Er tut das so grob mit so grobem Zeug. Bist es du? Tust du das so grob? Grobianisch. Ah, ist schon wieder da die Krauen da. Ja. War Machines. Ah, ne, Dr. Doom Handschuhe. Hier ist noch ein Ding, ne? Ah, ein Werfer. Oh, VG. Hier, nimm. Werfer. Danke. Dr. Doom Handschuhe, ja! Mach Oberflächenschaden, let's go! Ja, jetzt ist wieder alles leer da bei mir. Ich geh mal da am Bahnhof ein bisschen helfen da. Hinter dir war eine ganze Armee, ne? Hast du dir nicht gesehen? Nein, das ist ja hinter mir und ja hinter keine Augen. Und hinter mir schaust du Hier durch. hat's ein Heilungsgun. Du kannst schnell, dann kannst du immer Teammates auch heilen. Also Nein, übrigens, das brauche ich nicht. Pro-Spieler, sag ich mal, hat es verlassen. Nein, ah, auch beide. Oh, der andere auch grad. Ja, super. Weniger Loot zum Teilen. Ja, aber sie sind nicht nochmal vorteilhaft, oder? Nicht dumm. Er steht jetzt sogar noch. Er spürt noch, wenn rausgeschossen. Was immer noch meint, er ist noch drinnen. Ah, der ist rausgefallen, hä? Okay, ich bin fast leer. Ich bin nicht so toll dran. Also, ich bin zwar ziemlich voll und ich kann nichts, was hier im Haus ist, aufheben. Warum nicht? Weil ich voll bin. Das war eine versteckte Nachricht damit um mich. Was könnte er wohl meinen? Vielleicht meint er Munition. Ah. Munition. Ja. Munition ist super. Ja, wir müssen nur warten, bis sie hier durchkommen. Und er? Die müssen hier ins Haus hineinlaufen. Ja, aber da die andere da, die tut da doof da. Ja, die machen wir ein paar Probleme. Oh, mein Spiel ist abgestürzt. Nein, wieso? Passiert so Zeugs? Ja, dann starten wir doch wieder. Hoffen wir mal, es kommt wieder etwas. Ah, das geht ewig, bis es geladen hat. Letzter Zeit stürzt es gäng ab. Also, wie kommen wir jetzt da wieder daher? Nein. Mist. Wo bin ich jetzt da? Hier. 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 Da. Ah, hallo. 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 Ja, jetzt kann ich nicht mehr. Das tue ich auch noch. Fabulous Crown. Ja, Einladung annehmen. Geht nicht. Ah, da heisst Nili Hesi, das ist richtig. Ah. Also, Nili Hesi kommt mit in die Lobby. Können wir noch eine Runde drehen. Alle ab. Jetzt Lobby. So, wirklich noch den Spind anschauen. Aber das ist alles irgendwie. Dass die wirklich alle. So. Kann man das nicht schneller machen irgendwie? Da kommt. Hier ist der Türsäckel so. Haben wir raus? Accessoires. Ah, genau, Accessoires. Noch nicht ausgerutscht. Ah, die müssen jetzt alle sonst noch ein bisschen gleitern. Ah, das ist das Zeug. Also ist das ein bisschen Strahlenduft. Braucht doch niemand. Was haben wir da noch vergessen? Ah, so haben wir jetzt alle Rückgassen, so haben wir jetzt alles. Emojis. Da haben wir auch noch ganz viel. Muss man die wirklich alle so. Das kann ja nicht sein, dass man die alle muss. Kann man das nicht einfach als gelesen? Ah, die sind. Aha. Das sind die, die ich da hätte, wenn ich sie hätte. Also das ist so ein Surfer, das da. Aha, und das da. Aha. Und das da. Das ist lustig. So. Ah, komme ich nicht raus. Im Launcher. In Gruppe einladen. Ich komme jetzt wieder zum Spiel. Ah. Uhu. Uhu. Und was war's mit dir? Computerabsturz, Fortnite-Absturz. Fortnite-Absturz nur. Und bei dir Ja, gut. bist du fertig? Ja, fast. Der Boss ist schon fast tot. Also, Ah, nein, warte, der Boss alleine ist so gut wird töten. Ja, Also, einfach. die Zone ist noch richtig groß. Der hat gerade erst angefangen quasi und der ist schon mehr als die Hälfte tot. Ja. Er hat noch knapp ein Viertel. Ja, bei mir tut irgendwie Fortnite von letztem noch häufig abstürzeln. Also, mein Fortnite ist bis jetzt noch nicht so häufig abgestürzt. Ja, du spielst auf der Playstation, das ist irgendwie auch stabiler als PC. Wir haben noch für eine Runde Zeit, also wenn du nachher bist, könnten wir noch eine Runde machen. Dann muss ich ins Bett. Ah, okay. Ich gehe jetzt halt noch ein bisschen Spind, gehe Sachen anschauen. Ja, da irgendwie. Der Boss hat noch ein Leben gehabt. Kann man im Spind die Sachen, weißt du, die ich nicht habe gesehen, alle gleichzeitig, also, dass sie fortgehen? Also du meinst die Ausrufezeichen, dass du etwas noch nicht gesehen hast, Ja. dass du die alle gleichzeitig kannst wegtun? Ja. Ich glaub nicht. Ich glaub, du musst einfach mit auf Also ich muss jedes einmal andingseln. Jedes, was ich noch nicht habe gesehen, muss ich mal andingseln. Ja, das. Ja, habe ich auch immer gemacht. Wenn du das mal einen Monat nicht machst und da immer wieder spielst, dann ja, wird das dann nervig. Hast du den ja schon mal bei der Bonusbelohnung angeschaut, wie cool dann die Skins bei der letzten Ding sind? Weil jetzt, also du weißt ja, bei den Bonus-Sachen, da bekommst du zuerst so noch ein paar Skins und V-Bucks. Also veränderte Stile, so. V-Bucks, Poster, also Hintergrundbild. Und dann kommen einfach nur noch die Skins, die einfach so die klassischen Battle Pass Skins gibt. Hier ist es im Fall grad War Machine, Emma Frost, Gwenpool, Captain Jonesy und Shuri, also Black Panther. Und die gibt's dann eigentlich in Grün, in Blau und in Gelb. Ja, Und super. da gibt's immer so eine Art Kategorie. Im Moment ist es grad Feuer. Und dann musst du das mal anschauen beim Feuer, das sieht dann richtig gut aus. Also ich muss auf jeden Fall noch bis Level 200 durchsuchen. So, wenn wir noch eine Runde Battle Royale? Nein, wir können noch einmal da das Monster-Ding machen, oder? Das dauert etwa eine halbe Stunde und du hast ja gesagt, um 10 Uhr gehst du, es ist 7 vor. Macht eine normale Runde mehr Sinn? Ja, Leben wir meistens nicht so lang. Das hast du natürlich auch recht. Dann machen wir halt den Battle Royale. Da sind wir eher tot. Wenn wir gerade Ranked machen, dann sind wir gerade erst tot. Erst echt tot. Wieso ist es ranked? Das Bessere, dann. Wie das, was nur noch Pros spielen. Aha. Nein, dann machen wir nicht Pro. Ich bin ja Wie nicht es Pro. gibt so eine. Das, was wir spielen, ist so ein Anfängerturnier. Und dann kommt das Profiturnier. Das ist nicht ranked. Ah, sind dann ja möchte ich wirklich nicht nur noch unbedingt Spezialisten. Rank spielen, weil ich bin ja schon mit den Anfängern überfordert. Ja, also jetzt gibt es dann nur noch Schweizer, aber schau mal, was auf dem Schild steht. Ja. Also Schweizer, jetzt ist ja nicht Sommer, jetzt kannst du ja nicht so schwitzen. Meine Hände schwitzen. Deine Hände schwitzen. Dann bist du ein Schwitzer, weil deine Hände schwitzen. Ja. Okay. Da gehen wir ja etwa. Ist die Zeit abgelaufen, wir sind noch nicht mal dort. Ja, macht jetzt einfach mal. Ja, jetzt ist es parat, endlich. Dort dann nehme ich Stream wieder das Problem mit Urheberrecht, wenn du da Musik abspielst. Ja, wenn Fortnite ist erlaubt, Hey, das ist Matrix. Ja. So cool. Hast du den Film eigentlich gesehen, Matrix? Nee. Das ist auch einer der besten Filme. Da müsstest du unbedingt mal schauen, wenn du dazu kommst. Ach, so interessant ist er nicht. Ma, Also, ah, gut. ich weiß schon so ungefähr, um was es geht. Du bist einfach auch noch zu jung für den Film. Wie alt muss ich sein? 30? Nein. 40? Nein. 50? So alt wie ich? Nein. Ich habe ja den vor 30 Jahren geschaut, 20. Ja. Und dann hat der mich genial gedacht. Ja, vielleicht so zwischen 16 und 20. Ja, da bin ich schon ein bisschen vorbei. Du bist ja schon da. Was hast du da in der Hand? Das ist meine Pickaxes. Ah, Passt zum Skin, oder? Ja. Wieso heisst es eigentlich in der Lobby nicht mehr Nili Hesi, sondern irgendwie anders? Fabulous irgendetwas? Jeder hat mal in einem Update hat jeder wie einen Codenamen bekommen. Jeder nimmt seinen eigenen Namen, da hat man wie als Spitzname kann seinen eigenen. Oder einfach der, sein eigener ist gestanden. Aber man hat dann noch einen von Fortnite zugeteilt bekommen, da hat man sich können auswählen und ich habe zu dieser Zeit gespielt. Pech gehabt für mich, jetzt habe ich einen zweiten Namen. Oh, ich nicht, hä? Ja. Bin ja Markierung wieder- siehst du, ne? Ist Ja. interessant, meine Markierung ist rot, das Wasser dort ist rot. Und dort gibt es etwas sehr Interessantes, was ich dir wieder zeigen. Oh, das ruckelt bei mir. Ja. Was gibt's denn dort Interessantes, was du mir willst zeigen? Oh, ich weiß auch nicht, ob ich gerade wieder abstürze, das ruckelt ja heftig. Das ist so ein Palast und da gibt es einen Bot. Und der Bot ist. Den kann man nicht anhören, mit dem kann man, soweit ich weiß, nicht handeln. Der kann nur Leute. Also. Ja! Schicksal-Herausforderung! Ist es gut oder schlecht? Ja, schau mal auf meinen Kopf, siehst du so? Ich hab hinter dir. Ich hab irgendetwas an, ne? Ja, Am was? da kommt einer. Kill. Ich hab nichts, ne? Ja, der killt ihn. Hinter dir, hinter dir, hinter dir. Sorry, noch einen. Oh Also ja, ich hab mach schon etwas. Hier oben. Ich hab eine Schicksal-Herausforderung angenommen. Was ist das? Was ist Das das? sind zwei im Pickaxe. Ah, der Gang killt sie. Ja, hab ich schon gemacht. Was muss die Schicksalaufgabe machen? Ja, wieso bin ich fast tot? Ja, weil du die Gegner gekämpft hast. Ah, vielleicht, hä? Warte, ich gebe dir gerade das Medkit. Ja, da fängt heute ein Heilung. Ah, ich werde beschossen. Ich habe keine Muni mehr, ne? Ich muss den Pickaxe. Ey, peinlich. Peinlich, der ist gerade von mir pickaxed worden. Autsch. Hier, nimm das. Ich habe vorhin noch gerade einen erschossen mit nichts und wieder nichts. Hier, das hier. Nimm, trink. Und dann nimmt's weg jetzt. Wenn du willst, kannst du auch noch die hier Granaten nehmen. Nein, Man kann es auch Fake-Link-Granaten nennen. wollte ich nicht. So, komm Also. dann hier hinten. Ah, Medkit. Zone ist noch nicht das Problem. Und er. Das ist der coolste Spot, was hier geht. Es gibt so. Es ist so ein. Man kann einen Neustart Eliminieren Veggie Burger. Wir müssen irgendwie Veggie Burger eliminieren. Was ist mit dem? Mephisto, was Das ist müssen wir mein mit dem? Skin. Frag nach. Frag nach. Geschenk annehmen. Gib mir ein Geschenk. Du gibst Leben ab, ne? Für ein Geschenk. Ah, das Wir müssen ist übrigens den Typ töten, ne? Ist mir gerade aufgefallen. Veggie Burger. Der Typ, genau. Wir müssen den töten oder mein Kopf explodiert. Also los. Schicksal herausforderung, cool. Ja, das klingt aber noch spannend. Das ist eine lustige Aufgabe. Vor allem, das ist so mit Malus-System, das ist cool. Das habe ich schon bei Battlefield gerne Das ist ja gehabt. wie im Also, Film. Malus-System habe ich schon bei Battlefield gerne gehabt. Wo ist denn der wieder angezeigt auf der Map? Hoffentlich. Da. Der unten ist er. Die Nur Richtung zu 100 Meter. Ja, aber überlebe ich das da? Uiuiui. Wenn ich da Warte, gehe, bin baue ich ja. tot. Brücke sonst. Ja, oder nicht? Ey, die ist doch Wasser hier. Nein, das ist nicht Bin aufs Wasser. Ja, ich meine, ich bin aufs Wasser kommt. Jetzt siehst du den Kreis auch schon, ne, auf der Minimap. Also ich kann auf der Map das wegmachen. Da, das ist das Wasser, das ich gesucht habe. Das Wasser, das so einen Bus gibt. Ah, okay. Das ist direkt vor uns irgendwo. Ja. Wir müssen ihn gleich killen. Ja, ich werde mich aufhalten. Sonst explodiert der Kopf, wir haben noch 2 Minuten Zeit. Das sollte irgendwo hier sein. Siehst du ihn irgendwo? Ah, hier ist Shit. Der versteckt sich hier. Hanne. Veggie Burger ist um. Die Kopf explodiert nicht. Doch, noch. Und ich bin sicher. Gut, Veggie Burger ist weg. Was hat denn da alles gehabt? Keine Ahnung, was hat er alles gehabt? Der hat den ganzen Loot von Map mitgenommen und hat gemeint, er kann das hier alles verstecken oder was? Der Hexenbesen. Was ist das? Ein Hexenbesen? Sprengbilly. Was ist das? Ihr willst das kurz nehmen? Nee. Ich muss kurz mit dem Hexenbesen. Der hat es früher gegeben. Oh, schau mal, der Gump ist so und dann kannst du einfach. Ja, das. Oh, Ja, da. oh. Zombie, Zombie. Was für Zombie-Gegner? Baby Finish, tut's auch. Ja, was? Denn, lieber. Nein, nein, Oh, ich kill kannst du sie, machen. kill sie, kill sie. Nein, kill Ja, ist klar. sie. Ach, hätte ich können sein. Warte, ich doch die Aufgabe noch wollen machen. Was für eine Aufgabe? Also komm, eine Ja, Runde ich geht muss- noch. Ah, nein, geht noch. Das ist jetzt Ja, früh also. gewesen. Ja, eine Aufgabe ist, lege Distanz mit Hexenbesen in der Luft. Ah, 108 von 500. Nicht ganz. Ja, komm, machen noch die Runde. Kurz die schnelle. Nur kurz. Ja, nicht ich nur muss so- Schaden mit der Kettensäge machen. Ich muss noch mit dem Besser fliegen. Ja. Mit Spreng Billy Schaden machen und Billy besiegen. Und der ist in Freaky Fields. Freaky Field. Also noch Essen in der Mehrzahl. Freaky Fields. Halt. Ja, Hordenandsturm-Aufgaben habe ich alle fertig. Gut, wöchentliche. Ja, Ja, Hordansturm habe ich Teil. auch noch nicht alles fertig. Das hat auch nicht gelangt, weil ich vorhin bin abgestürzt. Das ist schon eine gute Aufgabe hier. Ich meine, ja, es ist eigentlich von der letzten Aufgabe, das macht schon Sinn, aber das ist eine schwierige Aufgabe. Schaffe es mit 5 Eliminierungen unter die letzten 6. Und hat mehr Kills, ist die Aufgabe gescheitert, oder was? Musst genau 5 haben. Nein. Also ich glaube, das ist einfach schlecht übersetzt, glaube ich. Kann sein. Aber die Aufgabe war eigentlich immer, du musst in die letzten 6 kommen und dann 5 Kills machen. Aber es kann auch sein, dass man 5 Kills macht und dann direkt in den letzten 6 ist, dann zählt das auch. Aber bis jetzt war es eigentlich immer das Erste. Also gehen wir doch mal davon aus, dass das so ist, hä? Hey, da kommt Deadpool. Oder Spider-Man. Ah, wenn es noch Spinnen drauf hat, ist, glaube ich, Spider-Man. Ah, da ist ja keine Munition mehr. Ich bin out of ammo. Ja, hier liegt halt nicht für Ammo. Oh. Gut. Da, Also. Freaky Fields. Dort her willst du? Ja. Okay. Dort muss ich nach Billy suchen, den besiegen. Ah, es ruckelt Billy gleich noch bei mir. ist der Typ, der Jigsaw ist, ne? Kennst du aus dem ersten Film, ne? Ne. Nein, War nein. das richtig? Hättest du das so geheißen? Ach, einer von der Jigsaw-Typen war ich weiß nicht, welcher. Das Also- ist schon ein bisschen länger her. Ich würde sagen, bei mir ruckelt es sehr fest. Gefällt mir nicht so. Hier unten sind Computer. Wenn du hier landest, müsstest du, glaube ich, etwas finden. Ah, ich bin jetzt einfach mal daneben gelandet. Fertig. Ich Ja, habe hier nicht, ist echt eine Kiste. ich habe noch nicht mal. Ich habe einfach gar nichts. Hallo? Hier ist luftleerer Raum. Da hat es nicht mal einen Verband hat's. Ich fordere mal hier so ein Paket an. Wird Ich hab- geliefert, perfekt. Ich komme mal da zu dir. Das kann ja nicht sein, dass ich da einfach nichts habe. Ich muss doch irgendetwas haben. Ja, hier Doppelpistole. Zwar grau, aber ist dir doch egal. Ja, grau, da geht's schon grau. Ah, der Top hat auch noch Sachen dort. Wo hast du die Doppelpistole? Ah, hier. Hat doch markiert. Hier noch eine normale Pistole verbannt. Ja, sehr gut. Was kann man da? Schicksalsherausforderung. Ja. Suchst du die? Ja. Willst du die mal annehmen, die Aufgabe? Nee, Muss ich? Das stirbt Ja, sicher. ist gratis, also alles gut. Was ist das da hier? Sprengbilly. Selten. Aufheben. Was kann der? Was? Was hast du Sprengbilly. gefunden? Ja, Sprengbilly habe ich gefunden. Zeig mal. Hast du mitgenommen? Ja. Ah, Spreng Billy. Kannst du mir das geben? Dann bitte die Aufgabe. Ich habe das Gefühl, der wird explodieren. Sollte ich fort? Vielleicht. Interessant. Hä? Oh, Mach. die Lache, die Lache! Oh, so klassisch. Mach da mal Ja, warte. irgendetwas. Oh, König. Warte mal, hier, schau mal. Alter, schau, ich hab dir jetzt da mal zwei her da. Ich kann die ja nicht nehmen, du musst sie droppen. Ich habe sie getroppelt. Glaub. Nein, du hast sie benutzt. Du kannst nur Heilig kannst du so droppen. Du musst Waffen aus dem Inventar ziehen. Ah. Wann lernst du endlich dazu? Ah Mann, das kann doch nicht so schwierig sein. Hier, Und doch jetzt ist am so schwierig. Knochenband. Hier, drück mal hier E. Und nimm mal die Aufgabe an. Was ist das? Hallo. Jigsaw. Willst du ein Spiel spielen? Hallo. Willst du ein Spiel spielen? Auftrag bereits aktiv. Irgendjemand hat schon eine Aufgabe. Okay. Aber ich muss Waffen haben. Ich bin. Was ist jetzt mit diesen Viechern da, die da rumfahren? Machen sie Ja. etwas? Anscheinend nicht. Was mir mal die Sache droppen? Player, Player. Irgendwo davor im Baum. Ah, treffen ihn. Oh. Wenn no, Alle? schaffst du ihn? Ja. Oh, Alle nicht da. mit der Waffe, der ist noch neben dir, der kann nicht abhauen. Das ist mir gleich. Der hat auch Spreng, Billy. Das ist mir so etwas von gleich. Wenn ich eine Waffe habe, dann will ich diese brauchen. Fertig. Ey, ist noch der zweite. Los, spring, Billy! Also immer du machst. Hier irgendwo war noch ein anderer. Oh, hier ist er, hier ist er, hier ist er. Ich komme. Ah, zwei. Ah nein. Einer. Der hat so einen Sprengwilli. Achtung, er ist oben rechts von dir. Ja, Hallo? Mach schnell. Was habe ich dort? Wieso? Entschuldigung, habe ich vorgeschossen. Ja, Hä? Was Scheiße. Falsche Taste. Ah, falsche Taste. Okay, er ist oben mir. Oh ja, nur. Da, siehst du ihn? Ja, Wo du vielleicht dort? Nein, ich bin leer. Stirb jetzt nicht, ne? Ah, ich bin. Scheiße, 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 ja. Keine Munition und nichts. Dann heil mich. Nein, der schießt mich sonst. Ey, nee. Einer meiner Mut, der erschießt mich sonst. Okay, Oh, komm, ich probiere es. Also da ist er, aber er macht noch nichts. Er kommt, er kommt, er kommt! Jetzt Wand anschießen. Ja, schnell heilen, ne? Ah, Oh, noch shit! Ah, Mann, da ist irgendeiner von hinten gekommen. Das war irgendein anderes Team gewesen, sicher. Ah, da war eine kurze Runde, nochmal, ne? Nein, das ist schon 10 ab, oder? Nochmal? 9 ab. Okay, eh nicht. Die ist wirklich, vor allem die ist Warte, wirklich jetzt hast du schon gesagt, jetzt bist du schon zur Lobby. Ah, also dann hören wir auf. Das ist auch gut. Ja, das mit Ah, der Verständigung, das hat noch nicht ganz so gut Ja, funktioniert. du bist einfach viel schneller als ich studieren. Ja. Okay. Gut. Dann tun wir mal. Nein, ich gehe schon raus, dann so, du so, ja, okay. Ja, Draussen. Okay, dann gehen wir dann raus und so. Also ist gut, wir sind draussen. Und wir tun den Stream Weißt du, beenden. bevor du antwortest, ist überlegen. Ja. Aber tun wir den Stream beenden? Willst du noch etwas sagen für Glaub unsere schon, oder? Nicht-Zuschauer? Stimmt mal in den Kommentaren ab, was wir in Fortnite noch streamen sollten. Oder generell könnt ihr auch irgendwie schreiben, was wir sonst noch sollten streamen. Welches Spiel? Vielleicht sollten wir mal Ark streamen oder so. Ah, muss nicht Ark. Oder so irgendetwas. Okay. Und wollt ihr mal Lego Fortnite sehen? Dass Nein. wir Lego Fortnite mal Nein. Sonntag oder so, du kannst am Mittag Lego Fortnite spielen. Ah, grusig. Okay, dann tun wir den Stream beenden. Wenn die Leute dafür würden abstimmen, würdest du es machen? Nein. Ist gut, hören wir. Schluss Ja. aus, finito, ab ins Bett. Also, gute Nacht.